Invisible ist auch in London entstanden und ist einer der freakigsten Songs des Albums. Es ist so ein kleiner Ausbruch aus der Popwelt in viele elektronische Gebiete. Was da jetzt alles genau drin ist, wie die genauen Bezeichnungen der Musikrichtungen und Genres sind, möchte ich jetzt nicht beschreiben, weil ich davon auch zu wenig Ahnung habe. Da gibt es ja so diese Dubstep-Geschichte und diese Welt ist so komplex, da möchte ich mich jetzt nicht auf dieses Gefilde bewegen, weil ich da nur falsche Sachen sagen kann und damit Leuten auf den Schlips trete. Das möchte ich hier an dieser Stelle nicht. Es ist ungefähr so, dass man sich manchmal, dass man ein Gesicht hat und dass man das auch zeigt und dass man sein Gesicht wahrt und keine nicht so richtige Emotionen zeigt und somit sozusagen unsichtbar, dass seine Emotionen unsichtbar sind, aber in den Momenten, in denen man frei ist, dass sein Herz die Emotionen natürlich einfach nicht verstecken kann. Und es ist ein wilder Ausbruch an Gefühlen und Emotionen und musikalischer Experimentierfreudigkeit. I'm invisible.